Lass dein Kopf dein Freund sein, sei es dir wert. Oft ist unser Kopf unser ärgster Feind. Wir beschimpfen uns, machen uns klein, benehmen uns selber jede Hoffnung. Worte wie, ach, bin ich blöd, das schaffe ich eh nicht. Ich bin dumm, ich bin immer unpünktlich, ich bin unmusikalisch, ich bin vergesslich, ich bin kein guter Koch, ich bin unbegabt, richten sehr viel Schaden an. In dieselbe Richtung gehen alle Gedanken, in denen du dich als Opfer siehst und anderen für deine Situation die Verantwortung gibst. Erkenne, dass die Verantwortung für dein Wohlbefinden zu 100% in deinen Händen liegt. Es fängt alles im Kopf an. Mach ihn dir zum Freund. Erkenne, dass du gut bist. Nicht in allem gleich gut. Niemand ist das. Vielleicht kannst du gut zuhören oder gut kochen. Gut stricken, gut Dinge reparieren, gut aufräumen, gut sauber machen, gut Fußball spielen, gut Rätsel lösen. Was auch immer es sein mag, erkenne dich an, regelmäßig, programmiere dich um. Wenn beispielsweise dein Erinnerungsvermögen nicht das Beste ist, sage anstatt ich bin vergesslich, lieber bislang war ich vergesslich, jetzt erinnere ich mich an immer mehr Dinge. Das funktioniert. Mögest du dir deinen Kopf zum Freund machen, das wünsche ich dir.